Servus. Servus. Wir stellen euch heute ein neues Produkt vor, Thema Gepäckträgerlösung. Diesmal von der Firma Tailfin mit ganz vielen technischen Details, sehr durchdacht und ja. Warum wir das Ganze so spannend finden, darum geht es in diesem Video. Viel Spaß dabei. So, und jetzt ein bisschen zu den technischen Details dieser Tasche. Das Ganze nennt sich Aeropack X. Kurzer Rückblick oder Einblick, warum machen wir überhaupt dieses ganze Video. Wir haben ja schon eine Gepäckträgerlösung. Den Link packen wir unten noch mal ins Video rein, dass man sich das anschauen kann. Unser Problem damals war ein Rad wie dieses hier, eben sogar genau dieses Rad. Wir wollten einen Gepäckträger drauf bauen, das ging aber nicht, weil wir keine Ösen am Rahmen haben. Ösen heißt also irgendwo eine Bohrung, wo man Gepäckträger festschrauben kann. Typischerweise wäre das irgendwo hier oben an den Sitzstreben oder hier in der Nähe vom Sitzrohr und relativ weit unten hier beim Ausfallende. Also 2 Punkte, die ich bräuchte, um einen Gepäckträger anzuschrauben. Das gibt es nicht bei diesem Rahmen. Wir haben damals eine Bastellösung gemacht mit einem anderen Gepäckträger, die tadellos funktioniert, aber es war eben eine Bastellösung mit Bohren und so, wo einige in den Kommentaren auch geschrieben haben, traue ich mir nicht so wirklich zu. Deswegen gibt es heute mal was ganz Schickes, was ganz Neues. Dieses Video geht also um dieses Aeropack X von Tailfin. Das ist eine sogenannte stabilisierte Satteltasche. Jeder kennt eine Satteltasche fürs Bikepacking. Die wird am Sattel festgemacht, ist üblicherweise direkt hier an der Sattelstange befestigt und am Sattel. Würde also ein bisschen weiter oben sitzen. Was uns an dieser Lösung bisher nie so ganz gefallen hat, ist, das wackelt hin und her. Weil man hat irgendwie so eine Art Befestigungssystem mit Riemen. Das ist nicht so richtig fest. Das ist nicht so wie ein Gepäckträger, der einfach starr ist, sondern weich. Das hat zwar im Gelände auch Vorteile, aber wir sehen eher so ein bisschen den Nachteil, wenn man länger fährt, dass man zum Beispiel mit der Oberschenkelinnenseite hier an der Tasche schleift. Bei dieser Lösung ist das kein Thema mehr. Man sieht ja schon, die Tasche ist tiefer und man hat hier einen gewissen Abstand zur Sattelstange. Das finden wir sehr angenehm an der ganzen Geschichte. Jetzt vielleicht mal ein bisschen zu den technischen Details. Die Tasche hat ein Volumen von 20 Liter. 20 Liter klingt jetzt erstmal nicht wahnsinnig viel, wenn man es vergleicht mit 2 kleinen Satteltaschen, zum Beispiel von Ortlieb. Die Gravel Packs, die hätten als Paar 25 Liter, was ja schon ganz ordentlich ist. Klingt jetzt 20 Liter relativ wenig, aber wir vergleichen es hier mit anderen Satteltaschen. Eine Satteltasche hat üblicherweise so im Bereich von 12 bis 14 Liter. Manche Modelle haben auch 16 Liter. Es gibt eins, das haben wir auch ausprobiert, von Specialized, das hat 20 Liter, wäre also genauso groß. Aber da haben wir genau diesen Nachteil, wenn die Tasche voll ist. Erstmal ist es schwer zum Beladen, es ist schwer, es hängt runter, es kann hin und her wackeln, gerade im Geländeeinsatz. Und das ist unangenehm zum Fahren. Bei dem hier, beim ersten Test, was wir bisher gemacht haben, war es überhaupt kein Thema mehr. Es hat perfekt funktioniert. Schauen wir uns die Details der Tasche an. Sie besteht aus der Tasche. Und die Tasche ist innen stabilisiert mit einem Alubügel, da schauen wir später noch mal rein. Und was sofort auffällt, dieser riesengroße Bogen, der ist auch aus Aluminium. Da gibt es 2 Varianten, eine ist aus Alu oder man kann es auch aus Carbon bestellen. Das hat hauptsächlich einen Preisunterschied, zu den Details komme ich noch, aber die Grundidee ist immer die gleiche. Befestigt wird das Ganze und jetzt wird es wirklich genial an der Geschichte. Hier unten mit einer speziellen Austauschsteckachse, das ist etwas, was wir damals nicht hatten, deswegen hatten wir diese Bastellösung. Der zweite Befestigungspunkt ist hier an der Sattelstütze bzw. hier bei mir am Sitzrohr. Das geht an beiden Punkten mit einem speziellen Klicksystem. Auch das zeigen wir euch jetzt gleich noch mal im Detail. Wir sehen uns jetzt hier mal die Befestigung an, hier an der Sattelstütze. Das geht sehr einfach und zwar mit einem Art Riemen. Das sieht man hier, sieht aus wie ein Kunststoffriemen. Das stimmt auch, innen ist es Metall, außen Kunststoff. Ich drücke hier mit dem Daumen drauf und damit mache ich es auf. Dann kann ich es aushängen. Und das war es dann schon. Jetzt ist es offen. So simpel ist es. Und was man hier noch sieht, hier direkt bei meinen Fingern, ist dieser Gummi, wo jetzt mein Daumen drauf ist. Das ist auch etwas Besonderes. Das ist so V-förmig, hat folgenden Sinn. Man kann diese Satteltasche universell auch an Aero-Sattelstützen befestigen. Also nicht nur wie hier jetzt am Mountainbike, sondern auch bei einem Rennrad, wo die Sattelstütze unter Umständen eine andere Form hat. Und zweite Besonderheit, das geht auch mit Carbon. Also man ist hier nicht beschränkt auf Stahl oder Aluminium, sondern es geht auch bei Carbon, weil dieser Gummi eben den Rahmen schützen soll. Persönlich würde ich immer noch eine Folie drauf machen für eine längere Fahrt, damit nichts verkratzt oder halt abgenutzt wird von der Oberfläche. Ich mache es wieder drauf, um es zu zeigen. Also hier drüben wird es eingehängt, auf der anderen Seite sehen wir es auch noch gleich nochmal an. So, das war's. Jetzt ist es schon zu. So simpel funktioniert das System. Auf der anderen Seite sieht man es auch gleich nochmal.
im Detail. Einhängen, das gleiche, ich hänge das ein und mache das hier zu und fertig. Man muss das übrigens nicht allzu stark anziehen. Das geht nur darum, dass das eine Lagesicherung hat, das Ganze. Wer möchte, kann es genauso gut hier oben befestigen, also einfach, wo Platz am Rahmen ist. Schauen wir uns den zweiten Befestigungspunkt an, und zwar hier unten an der Steckachse. Das ist wirklich ein ziemlich durchdachtes System. Ich ziehe hier an, jetzt sieht man, hier geht so ein Bügel auf. Das ist so ein Aluminiumteil, auch das ist bei allen Modellen immer das gleiche. Und was ich hier vorne sehe, wo mein Finger ist, das ist diese Austauschsteckachse. Auf der anderen Seite mache ich das ganz genauso auf, das mache ich jetzt gerade mal. Und dann nehme ich auch die Tasche runter, um zu zeigen, wie das hier wieder befestigt wird. Jetzt habe ich die Tasche runtergenommen. Sie ist also recht handlich abzunehmen. Was man schon sieht, dieser Bügel hier, der ist immer fix dran, den kann ich nicht abmontieren. Das ist quasi ein Bestandteil dieser Tasche. Was man jetzt auch wunderschön sieht, am Rahmen fällt nichts auf, weil hier keine Befestigungspunkte verbleiben. Das Einzige, was jetzt noch zu sehen ist, ich lege mal die Tasche zur Seite, ist hier unten, und zwar die Steckachse. Das ist unsere neue Austauschsteckachse, die man als erstes montiert. Und was davon auffällt oder was man davon überhaupt sieht, ist dieser 1,5 cm, was da raussteht. Das ist die Aufnahme, wo man quasi die Tasche dann befestigt. Sehen wir uns jetzt mal die Montage von der ganzen Geschichte an. Ich fange relativ einfach wieder an, und zwar hier unten. Ist jetzt alles live, nichts geschönt. Das war es schon hier unten. So, jetzt mache ich es hier oben noch fest. Aus die Maus, jetzt muss ich das Radl halten. Ja, das war schon. So einfach ist die Tasche montiert. Das waren jetzt vielleicht 20 Sekunden. Wenn die Achse einmal montiert ist, geht es ruckzuck. Ein letztes Wort zum Thema Steckachse. Die gibt es in verschiedenen Längen, je nachdem, und auch in verschiedenen Ausführungen, je nachdem, welches Fahrrad man hat. Es gibt unterschiedliche Gewinde. Das kann man nachlesen bei der Herstellerseite vom eigenen Fahrradhersteller, und bei Tailfin kann man dann die passende Achse bestellen. Funktioniert auch noch mit etwas älteren Systemen, also wo ich eine Schnellspannachse habe. Hier habe ich jetzt eine Steckachse mit Boost-Hinterbau, also 148 mm breit, und Durchmesser ist 12 mm von der Steckachse. Und wenn ich jetzt einen schmäleren Hinterbau hätte, also kein Boost-Standard, dann gibt es sogenannte Distanzscheiben, einfach wie dickere Beilagscheiben, die schiebe ich drauf und fertig, dann ist das auch montiert. Das ist einmal eingestellt und dann funktioniert es. Wie man gesehen hat, es gibt keine weiteren Befestigungspunkte, ich muss nichts beachten, es passt bei 98%, schätze ich mal, aller Rahmen ohne Probleme. Vielleicht noch mal ein Überblick über die Varianten, die es gibt, hatten wir noch gar nicht erwähnt jetzt hier in dem Video. Das ist das Aeropack X, eine stabilisierte Satteltasche, und das Besondere ist, warum heißt es überhaupt X? Das sieht man hier, so ein Adapter ist hier dran an diesem Bogen. Also dieser Bogen, hatte ich vorher gesagt, ist immer der gleiche, aber nur von der Form her. Den gibt es in Alu und in Carbon. Der Unterschied besteht ein bisschen im Gewicht. 110 Gramm ist der Unterschied zwischen Alu und Carbon bei dem Bogen. Wenn ich diesen Adapter hier noch zusätzlich dran habe, habe ich die Möglichkeit, seitlich auch nochmal klassische Satteltaschen zu befestigen. Und deswegen machen wir überhaupt dieses ganze Video. Es geht ja um einen Gepäckträger und nicht um nur eine Satteltasche. Das ist auch das Geniale an dem System. Erstmals, es funktioniert mit Steckachsen, was wir vorher nicht hatten. Zweitens mal, wir haben eine stabilisierte Satteltasche. Und drittens, wenn man so will, kann ich auch noch seitlich Taschen montieren. Aber damit nicht genug. Es gibt noch eine Variante. Und zwar, das ist jetzt die Satteltasche-Variante mit einem Stabilisierungsbogen an der Seite. Es gibt noch eine Variante, und zwar eine reine Gepäckträgerlösung. Die Gepäckträgerlösung funktioniert im Prinzip wie ein normaler Gepäckträger, allerdings auch mit diesem gleichen genialen Befestigungssystem hier an der Sattelstütze bzw. an der Steckachse. Der Unterschied ist, ich kann bei der Variante mit dem Gepäckträger diese Satteltasche hier oben runternehmen. Also wie in einem klassischen Seesack, den ich auch einfach runternehmen kann, könnte ich das mit dieser Satteltasche auch machen. Und die seitlichen Satteltaschen kann ich auch runternehmen. Dann habe ich von der Optik her einen schlichten Gepäckträger drauf. Wie schaut der aus? Würde ich sagen, da gibt es so viele Varianten. Einfach mal auf die Homepage von Tailfin gucken, die ist da sehr gut aufbereitet. Inzwischen gibt es auch laufend Veränderungen, deswegen können wir nicht auf jedes Detail in diesem Video eingehen. Aber das sind die zwei Grundprinzipien. Also nochmal zurück. Es gibt die stabilisierte Satteltasche und es gibt die Variante als Gepäckträger. Die Tasche oben wäre dabei die gleiche von der Optik, von der Größe, da ist kein Unterschied. Auch innen die Stabilisierung mit dem Alubogen ist auch das gleiche.
Der einzige Unterschied ist eben, ich kann die Satteltasche separat runternehmen, wenn ich den Gepäckträger habe, oder jetzt wie hier diese integrierte Lösung, dann habe ich immer diesen Stabilisierungsbogen mit der Tasche unten verbunden. Wir haben uns bewusst für die Variante entschieden, weil wir haben ja schon einen Gepäckträger und wir wollten eine sehr minimalistische, leichte Lösung. Kommen wir jetzt vielleicht zu dem entscheidenden Punkt auch für viele, Thema Gewicht. Die Variante, so wie sie hier montiert ist, wiegt gerade mal 1 Kilo. Das ist schon wirklich klasse. Ein bisschen zum Vergleich, unsere Gepäckträgerlösung, die wir hatten, also mit diesem Tubus-Gepäckträger, der Fußverlängerung, der extra langen Achse, die man benötigt hat, wog schon ohne jede Tasche 770 Gramm. Mit den Ortlieb Gravel Packs, die relativ leicht sind, verglichen mit anderen Herstellern und eben 25 Liter Volumen haben, also ein bisschen mehr als diese Tasche. Wog auch 1,2 Kilo, also zusammen knapp unter 2 Kilo. Man spart also mit dieser Variante sage und schreibe 1 Kilo. Das ist schon ordentlich. Letzter Punkt zum Thema Gewicht. Ich habe gesagt, das gibt es in Alu, das gibt es in Carbon. Diesen Bogen gibt es auch noch mal in Carbon. Hat interessanterweise von der Stabilität her keinen Unterschied zu der Variante. Auch wenn Tailfin selber auf der Homepage schreibt, für den Offroad-Einsatz, für den härtesten Einsatz die Alu-Variante. Wir haben extra nachgefragt, die Haltbarkeit, die Stabilität ist genau das gleiche, da ist kein Unterschied. Mag sich einer fragen, warum kommen wir gerade jetzt auf Tailfin? Die gibt es ja schon ein bisschen länger. Stimmt, die hatten wir auch immer wieder im Blick, aber die hatten einen entscheidenden Nachteil, deswegen haben wir es bei unserem ersten Video auch nicht erwähnt. Und zwar ging es hier um die Reifenbreite. Es fällt hier schon auf, das ist jetzt ein Rad mit 29 Zoll Reifen und Reifenbreite 2,3, also für ein Cross-Country Hardtail zeitgemäß bzw. ordentlich breit. Und man sieht, man hat hier üppig Luft. Ich kriege hier meine Hand rein mit den Fingern. Also es ist noch mehr Reifenbreite möglich. Tailfin sagt bis 3 Zoll breit, also es ist schon fetti. Und das bei 29 Zoll Durchmessern. Mache ich den Durchmesser kleiner, also etwas kleinere Laufräder, dann kann ich sogar noch breiter gehen. Also bei 26 Zoll komme ich bis 4 Zoll breit. Das ist dann schon fast Fatbike-Bereich. Ordentlich aus unserer Sicht. Früher bei der ersten Version, die Tailfin hatte, da gab es noch nicht diese Satteltaschenkonstruktion, die uns eben jetzt so interessiert, sondern es war wirklich diese Gepäckträgerlösung. Da hatten wir bloß eine Reifenbreite von 40 mm. Die hatten ein bisschen andere Philosophie damals, aber darauf gehen wir jetzt nicht näher ein. Entscheidend ist jetzt, dieser Bogen hat immer die gleiche Form. Den gibt es in Alu oder in Carbon. Und noch die Variante ist mit diesen Befestigungsadaptern, diesen zusätzlichen oder ohne. Das sind diese Varianten, die zur Verfügung stehen. Der Hauptunterschied ist ja, je nachdem, welchen Einsatzzweck ich habe und wie viel ich bereit bin auszugeben. Also man kann da auch kleines Vermögen für ausgeben, aber zum Thema Preis vielleicht nochmal im Abschlusswort etwas mehr. An wen richtet sich dieses System jetzt aus unserer Sicht? Wir haben ja unsere Lösung auch vorgestellt mit dem Gepäckträger. Wir würden sagen, das ist wirklich was für den Gravel- und Offroad-Bereich, aber auch für den Straßenbereich. Das ist wirklich der Hit an der Geschichte, dass es so universell einsetzbar ist. Und was der entscheidende Unterschied ist zu anderen Herstellern, die wir auch selber schon ausprobiert haben, es klappert nichts. Also die Präzision der Teile ist extrem hochwertig gemacht. An allen Kontaktpunkten mit dem Rahmen habe ich entweder ein Gummi oder einen Adapter, der extrem präzise gefertigt ist, sodass da nichts wackelt, nichts scheppert. Ich beweise das mal kurz. Die Tasche ist jetzt halb beladen, ja, ein bisschen mehr als halb. Ich halte es gerade mal so hoch und lasse es runterfallen. Ja, nochmal, gell? Es passiert nichts. Die Tasche ist bombensicher. Man kann also wirklich das umeinander schütteln. Ich kann das Rad über den Kopf halten. Da passiert überhaupt nichts dabei. Das ist klasse. Ja, noch ein letzter Punkt. Wir waren vorher bei Gewicht. Wie viel Gewicht darf ich da reinpacken? Tailfin sagt, für den Offroad-Einsatz 6 Kilo. Klingt nach nicht viel, aber 6 Kilo ist wirklich eine Menge. Vor allen Dingen, wenn man es vergleicht mit anderen klassischen Satteltaschen. Da haben wir aus unserer Erfahrung so festgestellt, 2-3 Kilo ist ordentlich zum Reinpacken. Das geht ganz gut, auch im Geländeeinsatz. Sobald es mehr wird, hat man echt das Problem, dass die Tasche runterhängt oder sehr stark hin und her schwankt, wenn es mal ein bisschen rauer wird. Das macht keinen Spaß zum Fahren. Hier kein Thema. 6 Kilo ist enorm. Bei dieser Variante, also mit dieser Satteltasche und dem Bogen, kann man zusätzlich, wie schon ein paar Mal jetzt erwähnt, seitlich noch Taschen befestigen. Tailfin hat da eigene Taschen, 2 Varianten stehen zur Wahl. Die stellen wir jetzt hier nicht im Detail vor. Das Besondere dabei ist jedenfalls, sie klappern ebenfalls nicht, also auch im Geländeeinsatz extrem robust. Aus unserer Sicht würden wir eher sagen, das richtet sich an jemanden, der mehr auf der Straße fährt. Wer wirklich im Gelände fährt und darauf Wert legt, dass er hinten nicht so breit ist, sollte eher so eine Variante nehmen mit dieser stabilisierten Satteltasche. Auch da vielleicht mal vom Gewicht her. Für den Straßeneinsatz sagt Tailfin 9 Kilo Zuladung sogar, während für den Geländeeinsatz das reduziert wird auf 6 Kilo. Aus unserer Sicht
ja, enorm, also wirklich enorm für eine Satteltasche. Sehen wir uns noch ein paar Details der Tasche an. Man sieht hier einen wasserdichten Reißverschluss. Man kann es auch so ein bisschen erkennen. Hier ist außen eine kleine Tasche aufgeschweißt mit einem wasserdichten Reißverschluss. Schauen wir ruhig mal rein. Hier habe ich nämlich noch was versteckt. Und zwar ist das der Originaladapter. Dieser Originaladapter wäre eigentlich hier unten, ich zeige es jetzt hier mal, an der Tasche befestigt. Die Tasche wäre normalerweise ungefähr 5 cm näher dran an der Sattelstütze. Ich habe mich bewusst für dieses Austauschmodell entschieden mit einem etwas längeren Arm. Hat eben den Vorteil, dass ich noch mehr Einstellmöglichkeiten habe und ein bisschen mehr Abstand zum Sattel. Brauche ich aber nicht, je nachdem, was mir eben lieber ist. Diese Verlängerung bzw. dieses Originalteil, so wie es hier ist fest installiert, fest draufgeschraubt hier auf die Unterseite mit diesem Rahmen, mit dieser Tasche verbunden, mit dem Boden. Die funktioniert im Augenblick nur mit dieser Satteltaschenlösung und nicht mit der Gepäckträgerlösung, wobei Tailfin uns gesagt hat, die arbeiten gerade dran und es soll dieses Jahr auf jeden Fall noch rauskommen, dass ich also auch den Gepäckträger hier mit dieser Verlängerung montieren kann. Zweiter Punkt, lege ich das mal weg, habe ich hier auch nochmal versteckt. Das ist auch zum Austauschen und zwar ist es dieses Band, was hier vorne dran ist. Das ist innen Aluminium, glaube ich, oder zumindest Metall und außen Kunststoff. Das wäre jetzt die Variante, wenn ich eine tiefe Aero-Stütze habe mit einem großen Profil und nicht nur eine dünne Sattelstütze, dann würde das auch passen. Also hier sieht man schon, da habe ich richtig viel Platz, da kann ich ja schon 4 Finger durchschieben bei der Variante. Also für eine große Aero-Stütze geeignet. Packe ich es wieder rein, schauen wir uns das Ganze an. Reißverschluss zu, fertig. Die zweite Seite sieht fast genauso aus. Auch hier habe ich einen Reißverschluss, allerdings ist der verdeckt. Das ist ein bisschen das Besondere. Und zwar, wenn ich jetzt hier aufmache, der ist ebenfalls wasserdicht, komme ich direkt ins Innenfach. Das ist das Coole. Ich ziehe jetzt hier gerade mal was raus. Meine Mütze. Ja, ich kann also hier ins Innere der Tasche reingreifen, kann also meine ganze Hand reinstecken, wenn ich lustig bin. Und kann reingreifen, ohne dass ich irgendwelche Riemen öffnen muss. Kommen wir jetzt vielleicht mal zum Detail mit den Riemen. Ich stecke das wieder rein. Man sieht, das funktioniert easy peasy. Ich mache die Tasche auf, indem ich hier erstmal diese Riemen aufklipse. Hinten und vorne gibt es noch welche. Also wie bei einem Rucksack oder bei den klassischen Satteltaschen kennt man das ja auch. Und jetzt habe ich das wirklich tolle, einen Rollverschluss und zwar von oben. Der ist riesig. Wenn man sich das Ganze mal so anguckt von der Seite, die Tasche wirkt gigantisch groß. Ist sie auch. Ich kann also, wenn ich das Volumen aufs Limit treibe, ich habe irgendwo mal was gelesen, 25 Liter soll möglich sein, dass man es immer noch zukriegt. Habe ich jetzt noch nicht probiert, kommt alles noch. Man hat richtig Platz. Und vor allen Dingen, man sieht was. Ich kann jetzt hier oben reingreifen, nehme hier was raus. Ich sehe, was ich hier drin habe. Das ist was völlig anderes als mit einer klassischen Satteltasche, die ich von hinten bepacken muss, wo ich von hinten immer reingreife und erstmal gar nicht genau sehe, was habe ich drin. Ich muss einen halben Inhalt vielleicht rausziehen. Hier greife ich einfach von oben rein. Und auch die Gewichtsverteilung ist damit viel einfacher herzustellen. Klassische Satteltasche, ich muss das Gewicht, das schwere Gewicht möglichst nahe zum Sattel reinpacken, richtig schön stopfen, schön wickeln und rollen, dass das stabilisiert wird. Hier ist das nicht nötig, weil die Tasche an sich ist schon stabilisiert. Was ebenfalls eine schöne Sache ist, dieser Alubügel, der da drin ist, der hat so eine Gummiabdeckung, also um dieses Rohr herum, damit nichts klappert und scheppert. Also da hat man sehr, sehr viel Wert drauf gelegt auf die Qualität bei Tailfin. Ein nettes, schönes Detail sieht man hier, fällt gar nicht auf, und zwar ist hier ein kleines Loch. Man kann hier seitlich zusätzlich noch eine Inbusschraube reindrehen und das ermöglicht einen Diebstahlschutz. Man hat ja gesehen, wenn ich hier anziehe, dann geht das Ganze auf und dann kann ich den Gepäckträger herunternehmen. Das gleiche oben an der Sattelstütze. Also rucki zucki ist der geklaut, wenn ich es drauf anlege und weiß überhaupt. Damit es nicht passiert, habe ich hier die Möglichkeit, eben eine Schraube reinzumachen. Man sieht hier so ein Loch. Es geht hier rein, ich mache es nochmal zu. Jetzt ist es wieder verriegelt. Also schraube ich hier seitlich ein Loch rein. Damit ist dann diese Schnellverschlussfunktion blockiert und man kann den Gepäckträger nicht einfach so runternehmen. Reden wir vielleicht noch über einen Punkt, und zwar Ersatzteilversorgung. Bestellen kann man das Ganze in England, online derzeit nur, direkt bei Tailfin. Und das Schöne ist, falls mal ein Teil kaputt gehen sollte, beim harten Einsatz, wie auch immer, man kann alles einzeln nachkaufen. Man muss eine Mail hinschreiben und dann kriegt man das Ersatzteil geliefert. Ist also wirklich eine tolle Sache. Jede Schnalle, jeder kleine Gummi ist nachlieferbar. Das bietet nicht jeder Hersteller an. Finden wir eine sehr schöne Sache. Relativiert dann auch wieder den Preis, über den wir zum Schluss noch reden werden. Letztes Wort zum Thema Zielgruppe, an wen sich das Ganze hier richtet.
Aus unserer Sicht ganz klar an den leichtgewichtigen Bikepacker, der vielleicht sagt, ja, so eine klassische Satteltasche ist super, aber ich hätte gern ein bisschen mehr die Möglichkeit, etwas mehr Gepäck mitzunehmen. Wenn ich vielleicht im Gelände unterwegs bin, wo ich nicht dauernd einkaufen kann, hätte ich gern die Möglichkeit, ein bisschen mehr Gewicht reinzupacken und ein bisschen mehr Gepäck mitzunehmen. Dafür ist es wirklich super. Bietet nämlich in der Variante, wie wir sie jetzt haben, diesem Aeropack X, in Zukunft auch die Möglichkeit, hier noch ein paar nette Gadgets seitlich zu befestigen. Aber da werden wir in einem extra Video noch mal genauer dazu eingehen, was da alles möglich ist. So ist es jedenfalls für den Offroad-Einsatz toll, aber genauso gut für den Rennradfahrer, der sagt, ich will eine saubere, schöne Lösung, habe einen Carbonrahmen, will da nichts hinschrauben. Super, dafür funktioniert das easy. Und das Tolle ist, haben wir ja auch schon gesagt, die Reifenbreite, also vom Rennrad bis zum Mountainbike ist jetzt alles möglich und das ist wirklich ein richtiger Fortschritt zur ersten Version. Ja, damit würde ich sagen, kommen wir zum Fazit. Ja, Judith, jetzt würde ich sagen, nach so vielen technischen Details, wie ist dein Fazit? Findest du es spannend? Ich bin total begeistert, weil es sieht einfach schick aus, ist total dezent, wirklich gut durchdacht, es ist stabil. Ich brauche nicht noch irgendwie vorbereiten, durchbohren, sondern das ist alles in einem. Ich kann es auch sehr schnell runternehmen, es ist wirklich faszinierend. Ja, und im nächsten Video wird es auch darum gehen, dass wir euch die ganzen Zubehörteile noch mal vorstellen. Man kann das Ganze nämlich auch noch umbauen. Ich habe schon mal ausprobiert, und zwar auf ihr Rennrad, hat super funktioniert, sah sehr schick aus. Und es gibt noch Zubehörteile, was wir im Video schon erwähnt hatten, mit Taschen und so weiter. Darum soll es dann im zweiten Teil gehen, genauso wie um den Erfahrungsbericht. Und wie sieht es mit Preis und Gewicht eigentlich aus? Ja, das ist natürlich ein spannendes Thema, haben wir bisher noch nichts angesprochen. Also dieses Aeropack X, so wie es hier montiert ist, allerdings ohne diese Verlängerung, die ist nochmal extra. So wie es jetzt hier montiert ist, mit der Achse, mit der Tasche, mit allem drum und dran, 315 €. Ja, das ist natürlich mal eine Ansage. Nicht für jedermann, aber für einen speziellen Bereich durchaus einsetzbar. Vor allem, ich habe dann keine Ausrede mehr und muss Gepäck auf meinem Rennrad haben. Das klingt Vielleicht nach bin ich Spaß. doch nicht so begeistert. Bis zum nächsten Mal. Servus.